Ich bin auch Deutsch, wie Idisch und ja, ich bin Judenwichter. Ich schreibe Ibräisch. Ich koteb Ibrid. Du fragst, warum schreibe ich Ibräisch in Berlin? Voila, ich kann nicht schreiben gut Englisch oder natürlich kein gut Deutsch. Und was du denkst, wo ist dein Herz mit meinen Worten? Und was du denkst, wo ist dein Herz mit meinen Worten? Ich bin ein.